die morgens zum Kalender gehen. Ein ganz besonderer hängt an der Wand mit vielen Türen, fremd und unbekannt. 24 Türen führen zum Weihnachtsbaum und durch diese Türen gehen wir oft im Traum, sehen die Kerzenstrahlen, Lichter weit und breit. Doch am nächsten Morgen ist der Tag noch weit. 24 Türen, eine jeden Tag, Freude über alles, was dahinter lag. Eines schönen Morgens geht die letzte auf und nicht nur wir Kinder freuen uns drauf. Hinter den Türen liegt viel versteckt und jeden Morgen wird was neu entdeckt. Eine Trompete und ein Schmetterling und noch so manches wunderschöne Ding. 24 Türen führen zum Weihnachtsbaum und durch diese Türen gehen wir oft im Traum, sehen die Kerzenstrahlen, Lichter weit und breit. Doch am nächsten Morgen ist der Tag noch weit. 24 Türen, eine jeden Tag, Freude über alles, was dahinter lag. Eines schönen Morgens geht die letzte auf und nicht nur wir Kinder freuen uns drauf. Die Zeit des Wartens ist wirklich schwer und der Kalender hilft dabei schon sehr. Er schenkt uns morgen schon ein kleines Fest, das uns dann wieder leicht erwarten lässt. 24 Türen führen zum Weihnachtsbaum und durch diese Türen gehen wir oft im Traum, sehen die Kerzenstrahlen, Lichter weit und breit. Doch am nächsten Morgen ist der Tag noch weit. 24 Türen, eine jeden Tag, Freude über alles, was dahinter lag.
Rentier will keinen Schlitten ziehen. Dabei sind alle Wiesen längst weiß und nicht mehr grün. Der Weihnachtsmann ruft angespannt, die Rentierschar kommt angerannt. Und wer hat's überhört? Na klar, der Kunibert. Na klar, der Kunibert. Kunibert, das Rentier, will lieber Schlittschuh fahren. Und es dreht Pirouetten wie auf der Achterbahn. Der Weihnachtsmann ruft, es wird Zeit. Und alle stehen längst bereit. Nun ratet, wen's nicht stört. Na klar, den Kunibert. Na klar, den Kunibert. Kunibert, das Rentier, schaut sich verwundert um. Kein Rentier mehr zu sehen. Und jeder ahnt warum. Der Weihnachtsmann rief dreimal Hü. Und hopp, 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 weg waren sie. Und wer ist nun verstört? Na klar, der Kunibert. Na klar, der Kunibert. Kunibert, das Rentier, ist Weihnachten allein. Sieht keine Kinder lachen, keinen Kerzenschein. Der Weihnachtsmann ist später dran, weil er nur langsam fahren kann. Und alles läuft verkehrt. Hey, schäm dich, Kunibert. Hey, schäm dich, Kunibert. Kunibert, das Rentier, sitzt traurig auf nem Stein. Es würde jetzt so gerne ein Weihnachtsrentier sein. Im nächsten Jahr, das ist nun klar, bin ich bestimmt als Erster da, wer sich das gerade schwört. Na klar, der Kunibert. Na klar, der Kunibert. Kekse für alle, was Mama mit Liebe backt, wird in Tüten gleich verpackt. Für Schmidt und Co. und Bayer, Müller, Schulz und Meier, weil jeder in der Stadt Mamas Kekse gerne hat. Mamas Kekse sind berühmt und in der ganzen Stadt beliebt, weil es wirklich nirgendwo solche tollen Kekse gibt. Ja, sie schmecken wirklich allen, würden dir auch gut gefallen. So geschieht es, dass sie täglich welche in den Ofen schiebt. Kekse für alle, was Mama mit Liebe backt, wird in Tüten gleich verpackt. Für Schmidt und Co. und Bayer, Müller, Schulz und Meier, weil jeder in der Stadt Mamas Kekse gerne hat. Was gibt es Schöneres, als wenn es nach Mamas tollen Keksen riecht? Wenn der Duft von Zimt und Anis langsam aus der Küche kriecht. Doch eins hätt ich fast vergessen, noch viel schöner ist das Essen, bis man völlig überfüttert, dann auf einem Sofa liegt. Kekse für alle, was Mama mit Liebe backt, wird in Tüten gleich verpackt. Für Schmidt und Co. und Bayer, Müller, Schulz und Meier, weil jeder in der Stadt Mamas Kekse gerne hat. Heute steigt bei uns im Ort ein super tolles Straßenfest, wo es sich bei Kuchen und Saft richtig prima feiern lässt. Doch die schönsten aller Sachen, die uns heute Freude machen, das sind Mamas Kekse, davon bleibt nicht mal ein kleiner Rest. Kekse für alle, was Mama
ist gerührt und geknetet, schön ausgewalzt muss er sein. Mit Formen gestochen, auf Gelingen gebetet und schnell in den Backofen rein. Dann klingelt da jemand und ist verschwunden und dann ist noch der Hund weggerannt. Dann nach über 2 Stunden hab ich ihn gefunden, doch die Kekse sind leider verbrannt. Leider alles verbrannt, wieder alles verbrannt. All die Plätzchen, die kleinen, die leckeren, feinen, verbrannt, vom Kern bis zum Rand. Leider alles verbrannt, wieder alles verbrannt. Es ist echt nicht zum Lachen, die leckeren Sachen, die ich schwarz im Ofen grad fand. Heut will ich die Mami mal nett überraschen, wie schön, dass sie nichts davon weiß. Mit feinen und leckeren Keksen zum Naschen, der Backofen backt sie schön heiß. Und dann klingelt es wieder, was soll ich sagen, dass ich vor der Tür alleine bin. Und dann hat auch der Wind noch die Tür zugeschlagen und die Kekse sind wieder mal hin. Leider alles verbrannt, wieder alles verbrannt. All die Plätzchen, die kleinen, die leckeren, feinen, verbrannt, vom Kern bis zum Rand. Leider alles verbrannt, wieder alles verbrannt. Es ist echt nicht zum Lachen, die leckeren Sachen, die ich schwarz im Ofen grad fand. Leider alles verbrannt, wieder alles verbrannt. All die Plätzchen, die kleinen, die leckeren, feinen, verbrannt, vom Kern bis zum Rand. Leider alles verbrannt, wieder alles verbrannt. Es ist echt nicht zum Lachen, die leckeren Sachen, die ich schwarz im Ofen grad fand. Heute geht's auf den Weihnachtsmarkt, bunte Lichter, viele Buden und noch mehr. Heute geht's auf den Weihnachtsmarkt, denn ein Weihnachtsbaum muss her. Da stehen sie nun in Reihen, wir schauen sie prüfend an. Es ist wie jedes Jahr, oh je, dass man sich nicht entscheiden kann. Dieser ist zu groß, jener ist zu klein. Und der nadelt schon, och nee, der darf es gar nicht sein. Dieser ist zu groß, jener ist zu klein. Wo mag nur unser Traumbaum sein? Mein Bruder sagt, der da ist doch schön. Mama hat nen anderen Favorit. Papa steht schon am Würstchenstand. Papa hat immer Appetit. Da stehen sie nun in Reihen, wir schauen sie prüfend an. Es ist wie jedes Jahr, oh je, dass man sich nicht entscheiden kann. Dieser ist zu groß, jener ist zu klein. Und der nadelt schon, och nee, der darf es gar nicht sein. Dieser ist zu groß, jener ist zu klein.
nur unser Traumbaum sein. Wir diskutieren, streiten, reden, bis mein Bruder ihn entdeckt. Unser Traum Tannenbaum hat sich in der letzten Reihe versteckt. Oh, der ist es! Oh ja, der ist Ja! wunderschön. Oh! Der ist nicht zu groß und der ist nicht zu klein. Seine grünen Zweige winken, lasst mich euer Traumbaum sein. Der ist nicht zu groß und der ist nicht zu klein. Seine grünen Zweige winken, lasst mich euer Traumbaum sein. Hämmern, Schrauben, kleben, so manches geht daneben. Nun ist es wieder mal so weit, wir basteln in der Weihnachtszeit. Hämmern, Schrauben, kleben, da kannst du was erleben. Und dauert's auch eine Ewigkeit, am Ende wird sich doch gefreut. Gib doch mal die Klebe her, wieso ist jetzt die Tube leer? Jonas drückte ziemlich doll und hat er die Nase voll. Hier muss noch eine Schraube rein. Gib her, das schaff ich ganz allein. Erst geht's leicht und dann ganz schwer und nun geht gar nichts mehr. Hämmern, Schrauben, kleben, so manches geht daneben. Nun ist es wieder mal so weit, wir basteln in der Weihnachtszeit. Hämmern, Schrauben, kleben, da kannst du was erleben. Und dauert's auch eine Ewigkeit, am Ende wird sich doch gefreut. Dieses Brett muss da noch ran und Tobi fängt zu hämmern an. 7 Schläge sind okay, doch dann tut ihm der Daumen weh. Aua! Inga schneidet Glanzpapier, ein wenig dort, ein wenig hier. Endlich sieht sie traurig ein, es ist und bleibt zu klein. Hämmern, Schrauben, kleben, so manches geht daneben. Nun ist es wieder mal so weit, wir basteln in der Weihnachtszeit. Hämmern, Schrauben, kleben, da kannst du was erleben. Und dauert's auch eine Ewigkeit, am Ende wird sich doch gefreut. Dein Sparschwein ist leer, da klötert nichts mehr. Dann musst du nicht denken, du kannst gar nichts mehr schenken. Nein, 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 das wäre völlig falsch gedacht. Geschenke werden bei uns selbst gemacht. Hämmern, Schrauben, kleben, so manches geht daneben. Nun ist es wieder mal so weit, wir basteln in der Weihnachtszeit. Hämmern, Schrauben, kleben, da kannst du was erleben. Und dauert's auch eine Ewigkeit, am Ende wird sich doch gefreut. Was riecht denn da so Tolles? Kommt aus unserer Küche. Was da in die Nase kriecht, feinste Backgerüche. So ein Duft, so himmlisch, den man nie mehr vergisst. Ich kann's auch kaum erwarten, dass es endlich fertig ist. Und dann sind die Plätzchen fertig, heiß und ofenfrisch. Mami stellt sie mit nem Lächeln vor mich auf den Tisch. Mamas Weihnachtssterne hab ich zum Fressen gerne. Und auch den Weihnachtsmann, weil man ihn essen kann. Mamas braune Kuchen, die müsst ihr mal versuchen. Habt ihr auch schon entdeckt, wie toll ein Stollen schmeckt?
Vanille riecht nach Zimt und Mandelkernen. Ist das nächste Weihnachtsfest nicht in weiter Ferne? Jetzt ganz schnell die Ausstrichformen auf den Tisch gepackt. Heute zeigt mir Mami, wie man Mandelplätzchen backt. Butter, Zucker, Haferflocken, Mehl und Ei dazu. Backpulver gehackt im Mandeln, fertig ist er nu. Mamas Weihnachtssterne hab ich zum Fressen gerne. Und auch den Weihnachtsmann, weil man ihn essen kann. Mamas braune Kuchen, die müsst ihr mal versuchen. Habt ihr auch schon entdeckt, wie toll ein Stollen schmeckt? Wisst ihr, was mir an meiner Mami so gut gefällt? Sie ist echt die beste Weihnachtsbäckerin der Welt. Ja, das ist sie. Mamas Weihnachtssterne hab ich zum Fressen gerne. Und auch den Weihnachtsmann, weil man ihn essen kann. Mamas braune Kuchen, die müsst ihr mal versuchen. Habt ihr auch schon entdeckt, wie toll ein Stollen schmeckt? Wie toll ein Stollen schmeckt. Wir holen unsere Schlitten raus und bauen ne Glitschbahn vor dem Haus. Nun kommt ne tolle Zeit, denn endlich hat's geschneit. Im Garten soll ein Schneemann stehen, so einen gab's noch nie zu sehen, noch keiner hat's getan. Wir bauen den Weihnachtsmann. Der weiße Weihnachtsmann hat keinen Mantel an. Wie kommt es dann, dass er nicht friert und auch sein Lachen nicht verliert? Der weiße Weihnachtsmann hat keinen Mantel an. Ihm tut der Frost nicht weh, denn er ist ja aus Schnee, denn er ist ja aus Schnee. Mit einem Schneeball geht es los, er rollt und rollt, wird riesengroß. Na klar, das siehst du auch, das wird sein dicker Bauch. Die Brust, der Kopf und Arme dran, oha, das wird ein großer Mann. Doch nun sind wir in Fahrt und rollen seinen Bart. Der weiße Weihnachtsmann hat keinen Mantel an. Wie kommt es dann, dass er nicht friert und auch sein Lachen nicht verliert? Der weiße Weihnachtsmann hat keinen Mantel an. Ihm tut der Frost nicht weh, denn er ist ja aus Schnee, denn er ist ja aus Schnee. Die Zipfelmütze von Jasmin ist rot, genau, das fehlte ihm. Die Nase schenkt uns dann noch der Gemüsemann. Es fehlt noch der Geschenkesack, den trägt er immer huckepackt. Der Rucksack von André, ja, das ist die Idee. Der weiße Weihnachtsmann hat keinen Mantel an. Wie kommt es dann, dass er nicht friert und auch sein Lachen nicht verliert? Der weiße Weihnachtsmann hat
Instrumente, die uns sagen, jetzt ist Weihnachtszeit. Und ich grüble und ich denke, was man sich schenken lässt. Was hab ich denn für Geschenke jetzt zum Weihnachtsfest? Oh, du schöne Weihnachtszeit, wie es duftet weit und breit. Kuchen, Kekse, Christbaum, Stollen, Mutti backt heut all die tollen Sachen, die wir Kinder am liebsten essen wollen. Schnell noch die Geschenke packen, zwischendurch mal Nüsse knacken. Es ist Zeit, es wird nun bald beschert. Und ein toller Weihnachtsduft liegt bei uns längst in der Luft. Mamis Plätzchen, die sind heiß begehrt. Ich seh durch die Fensterscheiben auf ein Lichtermeer. Ich will mir die Zeit vertreiben, doch das ist so schwer. Oh, du schöne Weihnachtszeit, wie es duftet weit und breit. Kuchen, Kekse, Christbaum, Stollen, Mutti backt heut all die tollen Sachen, die wir Kinder am liebsten essen wollen. Glockenklang aus der Ferne, über uns leuchten Sterne. Und rings um uns her, da stört uns nichts mehr. Es weihnachtet, weihnachtet sehr. War der Tag voller Eile, bleib mal stehen und verweile. Und rings um uns her, da stört uns nichts mehr. Es weihnachtet, weihnachtet sehr. Leise, leise fallen weiße Flocken und ein Reh tritt aus dem Wald heraus. Braune Augen blicken ganz erschrocken. Ist dir der Wald zu kalt, komm mit nach Haus. Am Kamin ist ein Plätzchen, das gehört unserem Kätzchen. Es teilt es mit dir, dann wandern wir vier morgen durch den weißen Winterwald. Leise, leise fallen weiße Flocken und ein Reh tritt aus dem Wald heraus. Braune Augen blicken ganz erschrocken. Ist dir der Wald zu kalt, komm mit nach Haus. Am Kamin ist ein Plätzchen, das gehört unserem Kätzchen. Es teilt es mit dir, dann wandern wir vier eben morgen durch den weißen Winterwald. Es schnurrt ins Hoch.
und flüstert dir zu, morgen gehen wir in den weißen Winterwald. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Glad tidings we bring to you and your kin. Glad tidings for Christmas and a Happy New Year. Viel Frieden und schöne Weihnacht, viel Frieden und schöne Weihnacht, viel Frieden und schöne Weihnacht, das wünschen wir dir. Viel Frieden und schöne Weihnacht, viel Frieden und schöne Weihnacht, viel Frieden und schöne Weihnacht, das wünschen wir dir. Ein glückliches Fest, das dich froh sein lässt, viel Freude an Weihnacht und auch im neuen Jahr. We all know that Santa's coming. We all know that Santa's coming. We all know that Santa's coming, and soon we'll be here. We all know that Santa's coming. We all know that Santa's coming. We all know that Santa's coming, and soon we'll be here. Glad tidings we bring to you and your kin. Glad tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Viel Frieden und schöne Weihnacht. Viel Frieden und schöne Weihnacht. Viel Frieden und schöne Weihnacht. Das wünschen wir dir. Viel Frieden und schöne Weihnacht. Das wünschen wir dir. Nur im Dezember kann man es sehen. Kinder, die morgens zum Kalender gehen. Ein ganz besonderer hängt an der Wand mit vielen Türen, fremd und unbekannt. 24 Türen führen zum Weihnachtsbaum und durch diese Türen gehen wir oft im Traum. Sehen die Kerzenstrahlen, Lichter weit und breit. Doch am nächsten Morgen ist der Tag noch weit. 24 Türen, eine jeden Tag.
Wartens ist wirklich schwer und der Kalender hilft dabei schon sehr. Er schenkt uns morgen schon ein kleines Fest, das uns dann wieder leicht erwarten lässt. 24 Türen führen zum Weihnachtsbaum und durch diese Türen gehen wir oft im Traum, sehen die Kerzen strahlen, Lichter weit und breit. Doch am nächsten Morgen ist der Tag noch weit. 24 Türen